Sali zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA 5. Wir sind hier noch beim Trevor und wir haben ja mit dem Trevor das letzte Mal den Mr. K an den Flughafen gebracht und dann haben wir ja noch gesagt, wir gehen in der nächsten Folge, also in dieser Folge, wieder zurück zum Franklin und das machen wir jetzt auch gerade mal. Voilà, das war der falsche Knopf gewesen. So, gehen wir mal schauen, was beim Franklin so gerade läuft. Weil wir haben ja dort noch eine Mission beim Lester. Okay, wir sind jetzt anscheinend hier in seiner neuen Villa, die er hat. Man, are you serious? This motherfucker is fly. Glad you like it. As I told you, it's yours. Are you seriously serious? For the fifth time, yes. But I gotta go. I'll be in touch about our little venture. Man, good looking. Yeah. This motherfucker. Woo. So, also das ist jetzt unsere neue Bude, die wir haben. Mit dem Franklin zusammen. Ist schon eine riesige Villa, ist eine geile Hütte. Und eben, wir haben ja noch eine Mission beim Lester und die gehen wir jetzt auch gerade schnell machen. Ich muss kurz schauen, wo die ist. Ah, bei der Wäschanlage dort. Also, wir fahren jetzt gerade mal schnell dort runter in dem Fall. Und dann schauen wir mal, was dort für eine Mission kommt. Gut, also da vorne ist jetzt gerade die Mission. Ich weiss jetzt nicht gerade, welche das es ist. Aber wir sehen es jetzt wohl gerade. Ups. So. Okay, you know Redwood cigarettes? Sure, the cigarette that built America. They've rigged a jury to throw a class action lawsuit that would cover the treatment costs of thousands of emphysema sufferers. There are four corrupt jurors on Redwood's books. I'll send you the details. Oh, and we only have a few hours to make them disappear. The court case is tomorrow morning. Is that all, dog? Shit, that's quite a favor. And that's quite a house you're living in. Get this done quickly, and I'll try to throw in a sweetener as well. Now, I'd advise picking up some long range hardware to get this job done. You'll be helping a lot of people with this, Franklin, including anyone who might have a sizable investment in, say, Debonair cigarettes. So, also wir müssen jetzt an Vespucci Beach schauen. Und dort anscheinend dorthin, wo die Typen am Trainieren sind. Wir haben 8 Minuten noch, etwa, oder 6, wahrscheinlich haben wir 6 Minuten. Wir haben wahrscheinlich 9 Minuten Zeit gehabt. Dann fahren wir gerade mal dort ab. Was hat mir jetzt so... Ah, die Kästen wieder. Oder der Pfosten, besser gesagt. Dann fahren wir jetzt gerade mal dort runter und dann schauen wir mal schnell, was das für eine Geschwohnung ist, die wir müssen umhauen müssen. Okay, sind wir schon da. Oh, der dort, oder was? Sein Ernst? Habe ich etwas mit einem Schalldämpfer? So wie ich mich kenne, natürlich wieder nicht. Nein. Gut. Das hat geklappt. Jetzt müssen wir... Okay. Also, sollen wir ein bisschen weiterfahren schnell. Also weiter. Viel weiter auch nicht, aber schnell ein paar Meter fahren und dann nachher ist der nächste Geschworene, den wir mit umhauen. Gut, also das sollte jetzt gerade irgendwo da hinten sein. Ah, der steht hier auf dem Meer raus, auf einer Yacht. He? Zum Glück haben wir noch Scharfschützengewehr. Und jetzt müssen wir noch nach West Vinewood. Und dort ist auch noch einer in dem Fall. Also gut, dann fahren wir auch noch dort her. So, also der sollte gerade da oben sein irgendwo. Ist immer noch, wow, ist immer ein Auto in? Ah nein, dort ist er. Warte mal, ist der auf dem Turm oben? Ist der dort oben? Also, ist der da oben? Ich weiß es eben nicht. Wie komme ich dort durch? Oder bin ich blöd? Oder weiß es nicht? Wie komme ich da? Ah, ich weiß wie. Dann ist ja eine Leiter, hä? Dann haben wir doch mal die Leiter. Ach, das Zeug da, ey, weg. Mal schauen, wo er ist. Okay, er ist doch ganz oben in dem Fall. Hoffentlich ist der Kran genug hoch, dass man ihn sieht. Aber ich glaube, das hätte ja schon passen. Von der Zeit her sollte es eigentlich auch noch länger, also dem her alles easy. Jetzt zeigt er auch weiter runter, what? Hä? Alter, bin ich blöd? Wo ist der Dude? Ich sehe ihn nicht. Ah, da! Ah. Jetzt. Oh shit, noch einer. Scheiße, jetzt habe ich wohl viel Zeit verloren da. Jetzt müssen wir verdammt Gas geben. Schnell, schnell, schnell. Runter, runter. Zum Glück kommt man die Leiter da schneller als drauf. Okay, der ist nicht so extrem weit weg, das könnte ja noch länger von der Zeit, aber ich muss ihn gerade sehen. Und ich hoffe auch, dass das der letzte ist. Gut, Schmier hat uns nicht mehr gesehen oder nicht entdeckt gerade. Es könnte alles noch länger, es wird knapp, aber es könnte länger. Oh, ist gerade Polizei, scheiße. Oh, fahren wir halt los, mal schnell. Nein, die Leitplanke! Oh, scheiße. Gerade noch gut gegangen. Ah, shit, ich hätte es genau gewusst gehabt. So, oh shit! Okay, wir haben es geschafft, der Timer ist weg, jetzt müssen wir nur noch die Schmier verlieren. Und das sollte ja nicht so ein Riesenproblem werden. Oh shit, jetzt habe ich zu früh eingelenkt, jetzt muss ich hier um die Leitplanke herum, beziehungsweise wir fahren am besten schnell kurz hier am Berg hoch, weil wir haben ja eh nur 2 Sterne, das heisst, ein Helikopter kommt ja eh noch nicht. Und da oben wird das die Polizei auch nie finden. Also, dann warten wir jetzt schnell kurz, bis die Polizei wieder weg ist. Und danach haben wir wahrscheinlich die Mission jetzt bestanden. Hey, L, it's done, homie. All of them. Very good. I'll be in touch. Gut, also dann haben wir hier die Mission bestanden. Wir haben jetzt aber auch nicht irgendwie speziell etwas können holen. Und haben einfach Silber gemacht gehabt. Gut, also das wär's mit dieser Mission gewesen, mit dem Franklin. Die haben wir jetzt bestanden und ja, in der nächsten Mission oder in der nächsten Folge würde ich sagen, wir gehen wir zum Trevor wieder, weil dort haben wir jetzt noch die Vorbereitungsmissionen für seinen Überfall oder für seinen Raubüberfall, den wir noch müssten starten. Und ja, das wär's gewesen mit dieser Folge von GTA 5. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen und sonst sehen wir uns dann einfach In einem anderen Video wieder. Bis dann sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.